Arthur Honegger, was denken Sie, das Senatsrennen, das Rennen um die Mehrheit im Senat ist ja vor allem spannend. Was denken Sie, wie wird es rauskommen? Das sieht recht eng aus für die Demokraten. Die haben ja ihre Mehrheit im Jahr 2006 gewonnen von den Republikanern. Und dieses Jahr könnte es wirklich das Jahr sein, wo es dann vorbei ist mit der Mehrheit. Denn die Umfragen sehen schlecht aus, die Landkarte sieht schlecht aus. Das wird vor allem gewählt in Gebieten, die eher konservativ sind. Und die Wahlbeteiligung ist bei den rechten Wählern in solchen Kongresswahlen meistens höher. Und das alles sind eigentlich schlechte Vorzeichen für Demokraten. An was könnte es liegen, dass es so rauskommt? Gut, die Stimmung im Land ist nicht besonders gut. Also es gibt einen großen Frust gegenüber der Politik als Ganzes, möchte ich sagen, gegenüber Washington. Das zeigt sich in den Umfragewerten des Präsidenten, aber auch in den Umfragewerten der Parteien. Hier ist interessant, dass eigentlich die Republikaner als Partei noch unbeliebter sind als die Demokraten, aber man hat halt nur eine Möglichkeit und dann gibt man eine Proteststimme ab und das ist in dem Fall häufig diejenige für die Republikaner.